Ich schau. Merkwoll, ist schon mal diese Alkohle in Zürich aufgefallen, wie sie sich um meine Statuen und Tepel kümmert? Ach, Vater, wieder eine von deinen Pflausen. Als Göttervater ist es meine Pflicht, jede Filiale auf der Erde persönlich zu interaktieren. Als Hacker im Plan aus, wie ich ein Verstand treffen kann. Du spielst mir immer, immer diese besonderen Aufgaben zu. Wirst du was mit diesem Plan, wie ich mit dieser Mütze zusammenkomme? Aus rein Professoriengründen natürlich. Klar, Alter, ich hab immer. Erstens, er mischt nicht Alter. Zweitens, nimm deinen Kack und pack dieses Hartesten. Also, wahlst dich in ein kleines Mann, während ich mich in einem Viehkürz vor die Garten zu führen kann. Darauf wirst du dir Zugang zu Antimäne geschaffen und wir ja das weitere Vorgehen. Lass das meine Sache sein. I want you, I want you, I want you. I want you, I want you, I want you. These are words that we're together with my young baby. I want you, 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 I want you. Thank you, I want you. I want you, I want you. Vielen Dank.